Ja, hallo ihr Lieben, ich möchte heute mal das Malen mit Dachlack oder möchte Dachlack verwenden. Hello, I want to use bitumen today. It has the color brown. And I wanted to put on my canvas. Einfach mal drauf. Ist einfach nur ein Experiment. Mal sehen, was es wird. Ich will auch ausprobieren, ob es wirklich hart wird, auch bei Hitze hart bleibt. Das werde ich euch dann hinterher schreiben. Nehme ich mal ein Spachtel. Verspachtel mir das hier. Das stinkt auch nicht, das ist lösungsmittelfrei. It doesn't smell. So. Gucken wir, ob man noch was reinkratzen kann. I want to scrape something into the bitumen. Vielleicht muss man es dafür dünner auftragen. Here it is thick and therefore the scraping isn't so good, but here is the color thin. And therefore I can scrape something into the bitumen. Hier wird es auch nicht gehen. Ein bisschen. Dann kratze ich mir noch mal ein bisschen Helligkeiten rein. Mal gucken. Wie gesagt, das ist ein Experiment. Ich weiß nicht, was es wird. It's an experiment and I don't know what will happen. Can get dry. Das kann jetzt erstmal trocknen. So, ich zeige euch nochmal hier diesen Dachlack. Den habe ich von Obi. Und das sind 5 Liter. Und die kosten ungefähr so um die 10 Euro. Also jetzt meine Kelle und den Spachtel abgeputzt und dann den Rest abgewaschen. Und das ging ganz gut. Habe aber gemerkt, wenn man es etwas länger liegen lässt, dann trocknet es an und dann wird das so eine schmierige Konsistenz, die man schlecht wegkriegt. Also möglichst nicht so gutes Werkzeug nehmen und dann auch ziemlich schnell reinigen. You have to use old tools and you have to clean them soon. Mein Bitumen ist noch nicht ganz trocken. It's still a little bit wet. Aber ich werde jetzt mal mit Tuschen arbeiten und mal gucken. Ich kann es immer nicht abwarten. Ich habe hier von Aerocolor Brillant Gelb Tusche, Ink. Und möchte das, ich habe es schon geschüttelt, I shaked it. Möchte das erstmal in diese Stellen setzen, die schon trocken sind, in denen ich das Material dünn aufgetragen habe. I put the yellow onto the parts which are very thin. The bitumen parts. Mach das ein bisschen nass.
I wet it. It's only water in my bottle. So, und dann nehme ich einen weichen Pinsel, Soft Brush. Verteile mir das hier und guck mal, ob das die Farbe annimmt. So. Das darf auch gleich mit meinem Türkis verlaufen, das dann aufs Bild kommt. So, jetzt mache ich mir den Rest der Leinwand nass. I wet the rest of my canvas. Und da, wo ich nicht so viel Gelb haben will, tupfe ich es ab. I'm cleaning those parts a little bit. Ein bisschen darf sich das mit dem Türkis mischen, aber nicht so viel. So, und jetzt benutze ich das Türkis. Turquoise Aerocolor Ink. Das mischt sich dann zu grün. Color mixes into green. The bitumen will stay dark. You can see that the grapes are coloring with my, are colored with my ink. Die Ränder mache ich nachher. Don't forget the edges. So, das male ich mir jetzt hier weiter aus und dann muss das Ganze wieder trocknen. It has to get dry. Da, wo ich die Tusche nicht haben möchte, wische ich mir die nochmal ab von dem Bitumen. In some parts I don't like the ink and therefore I'm cleaning the color from the top of the bitumen. It's still wet.
Hier habe ich die Ränder vergessen. I forgot the edges here and there. So, jetzt darf es aber trocknen. Ich möchte noch ein bisschen Weiß einarbeiten und dafür habe ich mir einen Korken geholt. That's from a bottle of wine. I don't know the translation. And I need white. And I want to stamp a little bit of white onto my painting. Das muss jetzt kein ganz glatter Korken sein, das kann auch einer sein, der ein bisschen ausgenudelt ist. Guck mal wohin. Mache ich an dieser Seite auch. Hier nochmal drüber. Und hier. Und dann den Color Shaper. I want to use the Color Shaper, my silicone brush, und kratze mir hier noch mal etwas frei. I'm scraping. Gehe damit noch mal ins Weiß. Some more white. Und jetzt gehe ich in die Spitze, only the top of my color shaper. And I want to have some lines here and there. Dann mache ich hier ein paar Linien rein ins Bild. Darf auch mal eine Schräge sein.
Jetzt möchte ich noch ein wenig Orange einarbeiten. So, ein bisschen verdünntes Orange, a little bit of Cent Orange. Maybe here. And here. Just as you want. Das könnt ihr machen, wie ihr mögt. So, auch hier kann ich mir etwas wegtupfen, was ich nicht mag. Was mir zu viel ist. Dann kann ich mit der Ecke von dem Pinsel hier noch ein paar Pünktchen einzeichnen oder einstupsen. Not too much. Kann auch noch Sprenkler machen, wenn ich das möchte. Ein ganz paar. Splashes with faint orange. Aber das könnt ihr machen, wie ihr mögt. Es gibt auch viele, die mögen diese Sprenkler nicht, aber ich mag sie gerne. So. So, noch ein paar Spielereien von weitem gucken. You can do what you want. The important thing is that you enjoy. Hauptsache, es macht euch Spaß, es entspannt. Macht Freude.
Das kann ich mir einfach wieder wegwischen. So, das war's. Ich hoffe, ihr hattet Spaß. Hope you had fun. Mal gucken, vielleicht verändere ich noch dies oder das, aber erstmal bleibt es so, wie es ist. Perhaps I will change something, but I think it can be just like it is. Bleibt gesund, macht es gut. Viel Spaß beim Bitumen üben oder beim Bitumen malen. Have fun with bitumen, stay healthy, bleibt gesund und bis bald. Tschüssi. Bye.